Hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir befinden uns gerade zur Zeit in der Stadt der Tränen, weil ich da einem Händler wollte etwas Bestimmtes verkaufen gehen, um ein bisschen Taler zu sammeln, weil wir brauchen 1800 Taler, um eine neue Laterne freischalten. Das wird sich entweder da drinnen befinden oder da drinnen. Aber wie wir sehen, haben wir da eh noch einen freien Weg, den ich gerne sowieso noch würde erkunden, gerade an dieser Stelle. Aber ich würde sagen, blabbern wir nicht zu lang, sondern machen uns direkt einmal auf den Weg. Los geht's! So, wo durch geht's? Einmal noch komplett links. Da haben wir gerade wieder einen Gegner, der uns gegen den Keks geht. Das war aber knapp gewesen. Versuchen wir uns da gerade schnell abwärts. Nein, da sollte sich der... Genau, da sollte sich's befinden. Jawohl, haben wir es gefunden. Völlig unnötig oben durchgekumpelt, aber trotzdem den Weg gefunden, ohne Leben zu verlieren. Das ist schon mal eine gute Voraussetzung. So, dann müssen wir da einmal komplett alles abwärts. Oh, da unten hat es nochmal so einen Käfer. Ich versuche die jetzt mal plus minus zu ignorieren, weil wir ja sowieso nochmal eins abwärts müssten. So, wo befinden wir uns denn jetzt? Jawohl. Ich würde sagen, wir kämpfen uns jetzt sowieso mal da unten durch. Eben, wir sind sowieso auf Talerjagd. Bedeutungsweise, so mehr Käfer wir auf dem Weg töten, desto besser. So. Fail von meiner Seite wieder mal gerade. Oh, wir haben genau 1000 Taler. Genau 1000! Ja, hoppla Schorsch. So, come on. So. Schon wieder das Leben verloren. Ah, da vorne hat wieder so ein explosives Ding. Schnell, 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 schnell! Kein Leben an der verloren, dafür da unten gerade nochmal eins verloren. Aber ich habe eins gelernt, ich fühle einfach die ganze Zeit mein Leben lieber gerade nochmal nach, bevor ich da komplett auf den Deckel bekomme. So. Da unten haben wir wieder so einen. Weiter unten von uns hat es dann da noch ein Bänkchen. So, das hat gut funktioniert. Lassen wir mal in unserem Griff gegen die. Ach, die schöne, herrliche Aussicht mit dem Regen und dieser Musik. Ich lieb's einfach. Ich lieb's. Und dagegen kann ich nichts sagen. Oh Mann! Ich dachte, der zweite Schlag schaffe ich gerade noch rechtzeitig. Aber gar kein Problem für uns. Wir füllen einfach gerade mal gemütlich unser Leben einmal auf. So. Und aber bitte. Dort oben drin haben wir, glaube ich, schon mal nachgeschaut, was sich dort verbirgt. Ich würde sagen, ich mache noch ganz kurz ein kleines Päuschen hier auf dem Bänkchen, damit, wenn wir sterben würden, da wieder würden gespawnt werden. So. Abwärts! Jodliti, das Schweizer kommt, Achtung! Ah, da haben wir gerade nochmal so einen. Oh ja, hoppla, du Löli. Ja, hoppla. Hoppla. Ah. So. Doch noch das Leben verloren. Jetzt habe ich gehofft, ich schaffe es mal ohne Leben verlieren. Oh Mann. Aber, was wollte ich machen? So. Ich bin gerade gerne nochmal einmal abwärts. So, dann befinden wir uns genau im Aussenbereich. Ja, dann hätten wir doch einfach ganz rechts müssen. Oh nein, die Taler. Die wollte ich. Kann ich die noch holen? Oh nein. Nein, nein, hat nicht funktioniert. Oh Mann. Momentan lieber gerade jeden Käfer noch ausschalten. Durch das, dass wir wirklich gut Taler sammeln. He? 1800 Taler ist unser Ziel, die Folge. Oh nein, jetzt ist er getrunken. Oh, tschüss. Mach's gut. So. Ach, die Statue, der muss ich jedes Mal... Oh, du hast mehr geschlagen, als ich erwartet habe. So. Lieber nochmal das Leben anfüllen, sobald wir noch da genug Seelenvorrat haben. Voilà. Genau da oben dran sollte sich der Händler befinden. Und den Weg, den müssten wir uns eben auch noch frei machen. Ein Mechanismus mit einem einfachen Schlüsselloch. Mir ist gesagt worden im Internet, ich habe mich extra ein bisschen erkunden, weil sonst ist das Spiel einfach ab und zu ein bisschen zu kompliziert, dass wir den einfachen Schlüssel in der Stadt von der Tränen bekommen. Diesen Gegenstand verkaufen, jawohl. Lies mal, ja, das interessiert mich jetzt wirklich gerade nicht, das ignoriere ich jetzt. Wird es wahrscheinlich noch gerade nochmal erzählen. Noch kannst du noch eins anderes. Ich kann dir dafür nicht viel anbieten, aber sie sind nicht selten und ich denke, einen anderen Käufer wirst du dafür nicht finden. So, Nummer 200. Oh nein, nein, nein. Nochmal verkaufen, hä? Ein Journal eines Wanderers. Ja, ich lege es auf den Haufen zu den anderen. Ich weiß nicht, wann ich dazu komme, es zu entziffern. Es ist eine mühselige Arbeit, die viele Sprachen der Käfer, die diese Höhlen erforscht haben, zu übersetzen. Okay, alles klar. Und dann hätten wir jetzt noch viermal den da. Ich würde sagen, jetzt verkaufen wir den gerade noch einmal gemütlich. Dann kommen wir nämlich locker über unsere 1000. Ein Siegel von Heilands Nest. Was? Das ist sehr interessant. Kennst du die 5 großen Ritter des Königreichs? Das sind hoch angesehene Helden in Heilands Nest, die in den Annalen des Königreichs eingegangen sind. Doch sie finden nur als Gruppe Erwähnung. Sowohl ihr Namen als auch ihre Aussehen scheinen aus der Geschichte gelöscht worden zu sein. Ihre Zeit ist schon lange her. Es wäre ein Riesenerfolg, ihre Identität herauszufinden. So, wir haben jetzt einmal drei Stück, aber die würde ich jetzt gerade mal auf uns behalten. Also wir haben schon mal unser Ziel erreicht von dem Gold, das wir haben wollen zusammenbekommen. 2800 für unsere gemütliche Laterne. Und ich würde sagen, wir schauen jetzt gerade mal den einen Weg dort oben noch an, der noch versperrt ist, und wir dort mal weiterkommen. So. Nein, noch weiter rauf. Ah, nein, noch weiter rauf. Noch weiter rauf. Hä, gehe ich jetzt an dem Weg vorbei? Nein, wir kommen da genau richtig. So, genau, jetzt müssten wir da raufgehen. Ich wollte mir jetzt einfach sicher mal ganz kurz den Weg noch anschauen, ob es irgendeine Möglichkeit gibt, da durchzukommen. Nein! Nein! Okidok. Okidok. Hat nicht so ganz funktioniert, wie ich wollte, aber irgendwo da in der Stadt der Tränen sollte sich eigentlich noch ein einfacher Schlüssel befinden. Ich mache mich jetzt hier auf die Suche nach dem und versuche mal nochmal dort hinzugehen, wo uns der Bosskampf beim letzten Mal erwartet hat, in der Hoffnung, dass man ihn vielleicht dort nochmal auffindbar wäre. Man hat mir nur gesagt, in der Stadt der Tränen gibt es nochmal einen einfachen Schlüssel, aber nicht genau, wo es den gibt. Weil den brauchen wir ja, um den nächsten Weg freischalten in den Untergrund. So. Gut, nein, da oben würden wir. Oi, oi! Hast du einen Speed gerade drauf gehabt? Geht's denn noch? Hey! So, jetzt wollte ich noch ganz kurz schon anschauen und der andere Seppel haut das gerade eins auf den Latz. So. Genau, jetzt könnten wir eigentlich ganz kurz mal da durch noch güchseln und nochmal Richtung Boss raufgehen. Wir sind auf der Suche nach einem einfachen Schlüssel, ob ich irgendetwas übersehen habe. Das wundert mich nämlich selber gerade. Da oben sollten dann wieder so komische Magier auf uns warten. Ich hoffe, dass wir die gut meistern. Da durch sind wir ja auch schon schauen, aber wir sind nicht weitergekommen. Die Frage ist jetzt, hat es einen Weg, der uns weiterführen? Komm, schauen wir uns unser Leben noch mal ganz kurz an. Dann sind wir nämlich auch wieder auf dem neuesten Stand. So, noch eins rauf, bitte. Ah, nein, müssen wir wirklich dann. Oh mein Gott. Hallo. Wir haben einen Weg freigeschaltet zwischendurch. Das hätte ich natürlich jetzt auch nicht erwartet. Nice. So kommen wir richtig schneller vorwärts. Aber jetzt muss ich nochmal runter, um den Lift können betätigen. Dann können wir uns ja wirklich ganz kurz hier oben durchgüchseln. Und sind richtig schnell unterwegs. Das, was ich gerne habe. So. Betrachten! Eine verzierte Tür aus Funkenmetall. Das ist eine Öffnung für eine Art Schlüssel. Aber so einen Schlüssel besitzen wir irgendwie nicht. Da hat es schon einen Weg, der weiter rauf geht, aber da kommen wir nicht an. Alles klar. Also der Weg ist uns auch noch versperrt. Dann würde ich sagen, schauen wir uns mal nochmal beim Boss oben durch an, ob wir nicht den einfachen Schlüssel finden. Komm jetzt, irgendwo in der Stadt der Tränen muss er sein. Wir werden ihn finden. Die Frage ist jetzt, ob wir einfach gegen die Magier müssen kämpfen, damit wir vielleicht. Weil ich bin ja dann immer so abgehauen. Alter. Dass ich ihn vielleicht darum übersehen habe. Da oben sind wir, glaube ich, schon gewesen. Betrachten! Bericht aber! Ja, ich glaube, das haben wir schon gelesen. He? Alles klar. Hopp, Frosch ist mir im Weg gekommen. Hey, hoppa! Hoppa! Jetzt wird aber gerade komplett unter Beschuss gesetzt. Ich würde sagen, das Beste, was wir gerade machen können, ist ein Lift rein. Im Lift rein können wir nämlich keinen Schaden bekommen. Aber ehrlich gesagt habe ich jetzt da nichts Spezielleres gesehen. Den Weg haben wir freigeschaltet, da hat es nichts und da hat es nochmal einen Hebel, aber den haben wir ja auch schon gedrückt gehabt. Da haben wir noch gegen einen Boss gekämpft gehabt. Aber er sieht nicht danach aus, als hätten wir noch etwas zum Auffinden. Sally. Ich ignoriere ich jetzt auch mal ganz kurz. Genau, da haben wir alles durchforscht gehabt. Sola, auf geht's! Mal schauen, dass er dann schnell teleportiert. Nice, wir sind einiges schneller gewesen als der Magier das mal. Das ist selbstverständlich nicht schlecht. So, da haben wir ja alles durchforscht. Jetzt ist einfach die Frage, da unten habe ich mich nie wirklich angetraut. Komm da hin. Nice. Die haben wir gut ausgeschaltet. Da durch geht es ja nicht. Ich erkunde jetzt wirklich mal schnell alles da. Weil mir das ziemlich wichtig ist, dass können, den einfachen Schlüssel zu finden. Da unten hat es nichts außer nochmal einen Weg abwärts. Von da sind wir ja auch schon gekommen. Komm rauf. Jawohl. Komm. Oh, gerade zwei aufs Mal. Das könnte ein spannender Kampf werden. Uhu. Nein, wir haben nur noch ein Leben. Das sieht ein bisschen düster aus. Ah, Mann! Ach, gegen zwei Magier gleichzeitig, wie soll man das denn schaffen? Aber wir haben sie nicht allzu weit, Gott sei Dank, weil wir haben ziemlich viel Taler auf uns. Wir können uns jetzt da so schön gemütlich dazwischen durchzwängen. Wir dürfen jetzt einfach. Ah nein, genau. Falsch rum, falsch rum. Aber das Problem ist, ich brauche den Lift. Wenn ich auf ihn draufgehe, nehmen wir nämlich böse Schaden. So, la. Dann würde ich sagen, holen wir uns gemütlich mal unsere Seele zurück und schauen lieber nochmal im Bereich nach, wo der Boss war, ob er irgendwo dort versteckt ist, anstatt dort bei der Magier, weil ich habe das Gefühl hatte, da hat es wirklich gar nichts mehr gehabt zum Erforschen. Weil so viel Taler darf ich mir wirklich nicht entgehen lassen. Das wäre das Dümmste, was uns passieren kann. Genau, da rauf. Jawohl, das sollte eigentlich gut kommen, wenn ich das jetzt richtig mitbekomme. Genau, dann gehen wir da durch. Sali, tschüss. Ach, das Fröschli. Schön gemütlich ist dort am Rumspazieren und uns geht es einfach gar nicht an. Ach, der soll einfach bleiben, wo er ist. So, dann sollte da jetzt nämlich nochmal ein Magier auftauchen. Jawohl. Wir schauen, dass wir von dem gemütlich abhauen. Da schön oben durch. Unten durch wäre natürlich auch eine Möglichkeit, aber oben durch geht es besser wegen dem Teleportieren, ist mir aufgefallen. Nein. Ah. Komm da nochmal runter, komm. So, da. Nice. Den haben wir aber böse weggeräumt. Den haben wir sehr böse weggeräumt. Oh, den letzten Taler nehmen wir auch noch mit. Dann haben wir gerade wieder ein Häufchen zusammen. Das ist natürlich sehr gut. Gott sei Dank haben wir da noch ein paar von denen. So, jetzt muss ich aber ganz kurz schnell erforschen, wo da meine Seelen etwa plus minus ist. Die sollte unter uns sein. He? Okay, aber ich würde sagen, oh! Dass wir unsere Seelen in den Kampf reinholen. Selbst wenn wir sterben, dass wir sie wenigstens wieder gehabt haben. Jawohl, und jetzt versuchen wir da abzuhauen. Einfach abzuhauen gegen zwei Magier gleichzeitig ist einfach. Oh, sogar drei! Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Ich würde sagen, und tschüss zusammen. Wow, drei Magier. Wie könnte ich mir das antun? So, da haben wir wenigstens wieder drei Leben aufgefüllt. Da hätten wir ja dann sonst einen Weg zurück, das wäre gar kein Problem. Ah, jetzt sind wir da wieder runtergefallen. Gut, okay. Dann machen wir uns wieder auf den Aufweg. Ich muss wirklich vorsichtiger sein, weil wir momentan so viele Taler auf uns haben, das wäre so schade, die zu verlieren. Den Magier haben wir aber besiegt, da muss ich gar nicht die Runde drehen, dass der nicht nochmal auftaucht, obwohl wir ihn. Okay, speziell. So, la. Fragen sich wahrscheinlich alle, die zuschauen, hey, was macht denn der da schon wieder? Ja, wir suchen den einfachen Schlüssel, meine Leute. Den einfachen Schlüssel, den bin ich auf der Suche. Er sollte sich irgendwo in der Stadt der Tränen befinden, aber ich habe keine Ahnung wo, wie, was, wenn. Und jetzt habe ich eigentlich die Hoffnung, dass er sich vielleicht. Da oben sind wir, glaube ich, schon gewesen, hä? Ja, voll. Dass mit mehreren Fröschen auftaucht und dann haben wir ja so ein Ding eingesammelt. Aber sonst gibt es da auch nicht mehr zu erkunden, außer Frösche und Masse. Also die können wir gerne ausschalten, da gibt es wieder ein bisschen Taler, dann können wir das Leben mal noch wieder nachfüllen. So, dann haben wir mal wieder sechs Masken voll, das ist ziemlich gut. So, da haben wir ja den Bosskampf gehabt. Wir noch Seelen nachfüllen, weil da passiert jetzt nämlich gar nichts mehr. Jawohl, da ist der Untergrund, wo wir den letzten Fight haben gegen den Boss. Jetzt müssen wir ganz kurz schon nachschauen, nein, da hat es gar nichts. Es hat auch keinen Boden, den wir noch einschlagen können. Bei ihm haben wir ja den Bodenstampfer bekommen, beim letzten Mal, wo wir ihn besiegt haben. Aber jetzt muss ich einfach genauer schauen. Es könnte nämlich gut sein, dass sich da irgendwo ein einfacher Schlüssel versteckt und ich den voll übersehen habe. Okay. Genau, da war das Trüeli, das wir noch eingesammelt haben. Das war das gewesen. Also da oben haben wir alles. Ach so. Weiter geht's. Ah, wird er noch in mich reinfliegen? Das gibt's ja gar nicht. Oh Mann! Das soll ich nicht wollen. Zuerst den Frosch zerstören, sonst haben wir andere Probleme. So. Wo geht's denn da durch? Okay, speziell. Sehr speziell. Bin ich da schon durchgegangen? Ich schaue jetzt einfach mal rein. Ich hoffe, wir gehen nicht irgendwo runter. Ah, da sind wir vom Boss hergekommen. Oh mein Gott, bin ich ein Nudel. Oh mein Gott. Das Gedächtnis habe ich auch keins mehr, du. Kurzzeitgedächtnis komplett am Viertel. Den haben wir umgeschaltet, genau. Komm, die nehmen wir jetzt noch auseinander. Gibt uns nochmal einen guten Haufen Taler. Schnell Leben anfüllen. Voilà. Nein, aber wir sind hier auf der Erkundungstour. Ah, du bist nochmal einfach zum unsere Seelen anfüllen. Das Einzige, was ich auch weiss, ist, wir haben mal, glaube ich, noch eine Raupen übersehen da irgendwo. Mal schauen, ob man die wieder findet. Finster. Hey, noch einmal eine. Ach, ich komme immer so Angst über, wenn das passiert. Ich habe immer das Gefühl so, ach, ich stirb, ich stirb. So. Wow, da drinnen ist das Räubli, das ich gemeint habe. Nice. Ah, wuhu, yeah. Und tschüss. So, das haben wir erledigt. Da sollten sich wieder Hunderte von Fröschen sammeln. Da sage ich nicht nein, das gibt wieder einen Haufen voller Taler. Aber vom einfachen Schlüssel haben wir bis jetzt noch nichts gefunden. He? Nicht wirklich. Mann, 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 Mann. Also der einfache Schlüssel befindet sich nicht da. Oh Mann, falscher Knopf. Gut zu wissen. So. La. Unsere Seele wieder auffüllen. Wo kommen wir jetzt eigentlich da raus? Jetzt noch einen anderen Weg hier unten? Nein, da hinten hat sogar noch eine Scheibe zum Durchschlagen, die wir noch nicht gemacht haben. Sehe ich gerade. Ah doch, die geht aber nicht kaputt, hä? Okay, wo befinde ich mich jetzt? Ah, jetzt bin ich zuunterst von diesen Magier. Ja, die Frage ist jetzt einfach, ob sich da irgendetwas noch verbirgt. Aber es ist so schwierig, wegen diesen Magiern mich überhaupt zurechtzufinden da oben. Ich würde sagen, wir ignorieren das. Da wird es in dem Fall nicht gewesen sein. Alles klar. Also wir haben jetzt auch wieder statt Tränen nochmal alles abgesucht, aber ich habe keine Ahnung, wo der Schlüssel soll sein. Die verarschen mich doch. Internet, du lügst. Google verarscht mich hoch 10. Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Dann würde ich sagen, wir machen das am besten einmal auf zu unserem Bänkli, zum kurz abspeichern. Und dann schauen wir wirklich, dass wir uns jetzt mal auf Mistmund ausmachen, um die Laterne zu pösteln. Wir haben ja zwei Wege, die durchs Dunkle führen, die wir gerne müssen eigentlich erkunden. Wo bin ich jetzt? Oh, wir sind richtig. Alles klar. Upp, so. Wenn wir da gehen, nämlich ganz kurz abspeichern. Und sonst schauen wir nämlich noch hier aussen weiter. Bin ich jetzt? Alles klar! Alles klar, ja, weil ich wollte nämlich einmal die Aussenseite. Bin ich denn voll richtig, wenn ich das dort hin will, wo ich will? Gute Frage. Ist es das, was ich will, oder nicht? Das finden wir raus, indem ich es jetzt einfach mal ausprobiere. Jawohl! Ach du kleine Ratte. Genau, so, die zwei haben wir erledigt. Und da haben wir ja zwei Wege, die durchgehen. Einmal da. Aber da hat es nichts Interessantes für uns. Okay, do. Wo könnte sich der einfache Schlüssel befinden? Das ist eine gute Frage. Jetzt alle zusammen. Ich suche das Durchreis. Ich suche einen einfachen Schlüssel. Könnt ihr mir weiterhelfen? Nicht wirklich, hä? Ah, oh, Mann. Und da hat es auch nichts. Ja. Jetzt tief, aber okay. Oh Mann! Schöner Treffer von ihm, das muss ihm lassen. Gerade nochmal! So, dann gehen wir mit vollem Leben wieder da in den Kampf rein. Hoppla schon, jetzt bin ich aber wieder ganz runtergefallen. Oh, da haben wir wenigstens am Taler drauf. Du gehst runter, kommst am Taler rüber, ist doch auch mal etwas. Ah, jetzt habe ich gemeint, er schiesst wieder so eine. Okay! Nice! Hat sich selber gekillt, indem sie einfach reingeflogen ist. Nicht schlecht. So, dann sollten wir eigentlich hier in dieser Strecke komplett Ruhe haben. Einer hat es noch irgendetwas. Ah, das ist einfach so eine Plattform wieder. He? Voilà. Da haben wir alles durchgeschaut. Ich glaube, der oberste Weg führt ja dann wieder rein. Nicht da einen kommen wir dann wieder raus. Aber das wollte ich ja jetzt gerade momentan noch nicht. Sondern. Hat es da etwas? Da liegt etwas am Boden. Könnte es das sein? Come on, sag mir, du bist es. So. Betrachten. Einfacher Schlüssel, wir haben ihn gefunden. Oh mein Gott. Einfach so random haben wir ihn gefunden. Bedeutet einfach, wir müssen uns jetzt wieder ganz runterschlängeln. Oder wir machen uns zuerst auf den Weg zurück nach Mistmund. Also wir haben zwei Möglichkeiten. Zuerst zurück nach Mistmund oder. Ach komm. Wir machen uns zuerst zurück auf Mistmund. Da bin ich jetzt voll dabei. Wir kaufen uns jetzt die Laternen ein. Dann habe ich nämlich auch nicht mehr allzu viel Gold auf. Ach, ich Doppel. Ich absolute Doppel. Dann haben wir nämlich nicht mehr allzu viel Gold auch auf uns und das würde mir natürlich auch Freude machen. Also zu viel Taler, ich sage immer Gold wegen dem WoW, oh mein Gott. So. So, das funktioniert gut, das funktioniert gut. So, ich würde sagen, wir gehen jetzt ganz kurz schnell auf das Bänkchen drauf. Wir da sicher mal auf der sicheren Seite sind. Das ist, glaube ich, sogar der Hirschkäfer gerade, nicht? Jawohl! Würde ich sagen, machen wir uns direkt auf den Weg. Rauf nach Mistmund. Und nachher gehen wir den neuen Weg freischalten. Also dann haben wir sogar mehrere Wege. Also wir haben durch das, dass wir die Laterne und den einfachen Schlüssel haben, haben wir mehrere Sachen, die wir eigentlich machen können. Das ist ziemlich nice. Ich hätte jetzt ja nicht erwartet, dass wir die einfach so finden. Ich habe jetzt gedacht, ach komm, es wird eine blöde Suchaktion die ganze Folge und musst dich dann gerade nochmal erkunden. Ach, aber wir haben es geschafft. Aber an dieser Stelle würde ich sagen, wie das Ganze weitergeht, das schauen wir uns doch an in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, eine Runde Hollow Knight mit eurem Schweizer. Danke vielmals, ich hoffe, es hat Spass gemacht. Wir sehen uns in der nächsten Folge und ciao!